Herzlich Willkommen auf Unbox Kings. In der heutigen Folge geht es um die Releases der aktuellen Woche. Disaster, Deutscher Oktober. Im März 2020 erschien mit Klassenkampf und Kitsch das letzte Album von Disaster. Jetzt steht mit Deutscher Oktober das fünfte Soloalbum des Hamburgers an. Die genaue Tracklist und eventuelle Features wurden bis jetzt noch nicht bekannt gegeben. Fest steht bis jetzt, dass das Album zwölf Songs beinhalten wird und unter anderem ein Feature von Nura haben wird. Das Album kommt über Warner Music und erscheint als Box. Brudi 030 – New Wave Brudi 030 ist ein junger Rapper aus Berlin, welcher beim Neuköllner Label SLS Musik unter Vertrag steht. Im Juni 2020 erschien mit Encro das letzte Album des Berliners. Jetzt steht mit New Wave Album Nummer 3 an. New Wave kommt mit 16 Tracks. Features kommen von Six Five Goons, Hemshaw und Maschkal. Das Release kommt über SLS Musik und erscheint digital. PA Sports streben nach Glück. Im März 2011 veröffentlichte PA sein Soloalbum Streben nach Glück. In den Jahren darauf folgte eine Vielzahl von weiteren Alben, unter anderem die Fortsetzungen vom Glück zurück und zurück zum Glück. Mit seinem neuen Soloalbum gibt es laut PA die schonungsloseste Selbstabrechnung und eine schmerzhafte Reflexion der letzten Jahre. Streben nach Glück beinhaltet 18 Tracks. Features kommen unter anderem von Capital Bra, Jamule und Kianush. Das Album kommt über Life is Pain und erscheint als Box. Eure Meinung zu den kommenden Releases würde mich natürlich interessieren. Schreibt sie mir in die Kommentare. Darüber hinaus könnt ihr auch gerne in den Kommentaren dafür abstimmen, auf welches der Releases ihr euch am meisten freut. Alle Infos und Links zu den jeweiligen Releases findet ihr wie immer unter diesem Video in der Videobeschreibung. Dort findet ihr dann auch die Links zu den jeweiligen Unboxings. Falls ihr in Zukunft keine Releases mehr verpassen möchtet, dann könnt ihr meinen Kanal gerne abonnieren. Das war's für heute. Wir sehen uns beim nächsten Mal wieder. Passt auf euch auf. Ciao.